Lege dich entspannt auf den Rücken. Nimm Kontakt mit der Unterlage auf. Lockere alle störenden Kleidungsstücke. Konzentriere dich nun auf deinen Körper. Ruhe kommt auf. Sie durchströmt meinen ganzen Körper. Du bist vollkommen ruhig und entspannt. Und nun stelle dir vor, du befindest dich in einer wunderschönen Schneelandschaft in den Bergen. Du betrachtest die Hügel und den Schnee. Und nun schaust du nach oben. Der Himmel ist strahlend hellblau und kleine Wölkchen ziehen langsam an dir vorbei. Dir ist angenehm warm in deinem dicken, kuscheligen Schneeanzug. Du atmest die frische Luft, nimmst sie tief in deine Lungen auf. Eine feine Brise umweht die Landschaft und streicht dir sanft über die Stirn. Alles um dich herum ist strahlend weiß und schneebedeckt. Du fühlst die Klarheit hier in diesem wundervollen Augenblick. Und es herrscht eine angenehme Ruhe. Auch diese Ruhe kannst du ganz deutlich fühlen. Die Sonne scheint und ihre Strahlen hüllen dich ein. Sie wärmen dich. Du fühlst dich wohl. Du wanderst nun durch den Schnee.
entfernt siehst du ein paar Holzhütten stehen. Du gehst weiter. Spürst ganz deutlich den Schnee unter deinen Stiefeln. Du drehst dich um und betrachtest die Abdrücke im Schnee. Auf einmal entdeckst du gar nicht weit von dir einen großen Schlitten. Du machst dich auf den Weg dorthin. Er ist aus Holz mit einer großen Sitzfläche und schön geschwungenen Kufen. Außerdem ist auf der Sitzfläche eine warme Decke befestigt. Du überlegst nicht lange und beschließt, rodeln zu gehen. Am Seil nimmst du den Schlitten und ziehst ihn bis zu einer geeigneten Stelle. Du setzt dich auf den Schlitten und los geht's. Du hältst dich am Schlitten fest. Du fühlst dich sicher und rodelst voller Freude am Hang hinunter. Der Schlitten wird wieder langsamer und stoppt auf der Ebene. Du willst noch einmal damit fahren und suchst dir erneut einen geeigneten Hügel. Ziehst den Schlitten an den Rand, kurz bevor es abwärts geht. Setzt dich wieder darauf, stößt dich mit den Füßen ab und los geht's. Juhu! Unten angekommen, beschließt du noch eine Weile im Schnee zu wandern. Wieder nimmst du deine Schritte im weichen Schnee wahr, hörst, wie es knirscht und knackt unter deinen Füßen. Du genießt den Spaziergang in dieser wunderschönen Schneelandschaft. Die Sonne strahlt dir entgegen und taucht die Winterlandschaft in ein einmaliges und friedliches Licht. Der Schnee glitzert in allen Farben. Die Sträucher und Bäume sind weiß und
und haben kleine Eiszapfen an den Zweigen hängen, die wie Weihnachtsschmuck in der Sonne strahlen und glitzern. Alles um dich herum ist in eine heitere und friedliche Atmosphäre getaucht. Schau dich noch eine Weile um. Sieh dir deine Winterlandschaft genau an. Schmecke die Luft. Nimm den Geruch deiner Umgebung wahr und nimm ihn ganz und gar in dich auf. Du bist vollkommen geborgen. Eine große Ruhe breitet sich in dir aus. Ruhe und Gelassenheit, Frieden und Einssein mit dir und deiner Umgebung. Du machst dich nun auf den Heimweg. Das Gefühl der Geborgenheit wird dich nun auf deinem Heimweg begleiten. Fühle die Wärme der Sonne, die dich erfüllt. Fühle dieses Gefühl der Freude. Du stehst jetzt vor deiner Holzhütte. Du machst die Stiefel sauber, schüttelst den Schnee von dir ab und gehst hinein. Du ziehst den Schneeanzug aus und ziehst dir ein paar Kuschelsocken, Hosen und einen Pulli an. Draußen wird es nun langsam dunkel. Du kuschelst dich in deinen Sessel, der am warmen, offenen Kamin steht. Im Kamin brennt ein angenehm warmes Feuer. Du beobachtest das Holz, das im Feuer knackt und eine wohlige Wärme verbreitet. Es ist warm und gemütlich. Du hörst es leise knistern und knacken. Das Feuer flackert. Du freust dich und hältst die kalten Hände nah an das Feuer. Wie gut sie tut, die Wärme. Sie wandert von den Fingern in die Hände und Arme und erreicht deinen Körper, dein Gesicht. Gut fühlt sich das an. Wohlig, kuschelig. Und dann wandert dein Blick zum Weihnachtsbaum, den du heute Morgen aufgestellt und geschmückt hast. Du hast dir viel Mühe gegeben und er ist wunderschön geworden. Betrachte ihn noch eine Weile.
Es ist still, weihnachtlich still. An seinen Ästen brennen zahlreiche Kerzen. Du bewunderst das angenehme Licht der brennenden Kerzen. Vielleicht kannst du es jetzt schon spüren, dieses ganz besondere weihnachtliche Gefühl, dieses Gefühl herrlicher Entspannung und Freude. Präge dir dieses angenehme Gefühl ein. Du siehst die Geschenke unter dem Baum. Es ist ein wunderschöner Abend. Es ist Heiligabend. Genieße noch eine Weile, während du dich am Feuer wärmst.
Es ist nun an der Zeit, langsam zurückzukommen. Die inneren Bilder verblassen, sind jetzt ganz verschwunden und du lenkst deine Aufmerksamkeit auf den Raum, in dem du dich befindest. Lass aber die Augen bis zu meiner Aufforderung geschlossen. Spüre deinen Körper wieder deutlich hier im Raum auf der Unterlage liegen. Atme nun tief ein und aus. Spüre deine Finger und bewege sie langsam. Spüre deine Arme und deine Beine. Strecke und regle dich jetzt wie eine Katze. Und wenn du soweit bist, öffne die Augen. Sei wieder ganz im Hier und Jetzt, erfrischt und wach und ausgeruht.